Zum Abschied Der Herbstwind schüttelt die Linde, wie geht die Welt so geschwinde. Halte dein Kindlein warm. Der Sommer ist hingefahren, da wir zusammen waren. Ach, die sich lieben, wie arm. Wie arm, die sich lieben und scheiden. Das haben erfahren wir beiden. Mir graut vor dem stillen Haus. Dein Tüchlein noch lässt du wehen. Ich kann's vor Tränen kaum sehen. Schau still in die Gasse hinaus. Die Gassen schauen noch nächtig. Es rasselt der Wagen bedächtig. Nun plötzlich rasch der Trott durchs Tor in die Stille der Felder. Da grüßen so mutig die Wälder. Lieb Tüchterlein, fahre mit Gott.